spachteln und entkernen. 1 Hexaliter Zucker, 100 Milliliter Weißwein und 1 Hexaliter Zitronensaft aufkochen. Birnen spalten zugeben und kurz dünsten. 1 bis 2 Teelöffel Stärke mit wenig kaltem Wasser glatt rühren. Birnen aus dem Sud heben, warm stellen. Sud mit der angerührten Stärke sämig binden, Birnen wieder zugeben. 50 Gramm Nusskerne mit 1 Hexaliter Zucker in eine Pfanne karamellisieren. 4 goldbraune Pickert backen, auf 2 Teller verteilen.